Vor langer, langer Zeit gab es in einem Wald ein verstecktes Dörfchen, in dem winzige Geschöpfe lebten. Die Schlümpfe. Sie waren herzensgut, fröhlich und freundlich. Aber es gab da noch Gargamel, den bösen Zauberer. Ein übler Bursche. Ah, ich hasse Schlümpfe! Oh, ich schnappe dich. Ich werde euch alle schnappen. Und wenn es das Letzte ist, was ich in meinem Leben tue. Ich schnappe euch doch noch. Eines Tages finde ich euer Dorf und dann könnt ihr was erleben. Das Dörfchen gibt's immer noch. Und wenn ihr genau hinhört, könnt ihr Gargamels Wutgeschrei hören. Und wenn ihr lieb seid, dann könnt ihr vielleicht sogar ein paar Schlümpfe sehen. Mein ganzes Leben lang habe ich nun schon nach dem verlorenen Schatz der alten Trolle gesucht. Und was hat es mir eingebracht? Nichts als Blasen an den Füßen und eine abgenützte Wünschelrute, weiter gar nichts. Ich habe jetzt endlich genug von dieser albernen Sucherei. Was ist das? Was soll das? Halt an! Halt an! Langsamer! Halt an! Das darf doch nicht wahr sein. Der verlorene Schatz der alten Trolle. Geschafft, ich hab ihn gefunden. Er gehört mir. Halt, böser Troll. Wer bist du? Ich bin der Wächter über den großen Schatz der alten Trolle und du störst die heilige Ruhe. Tja, niemand ist perfekt. Schreit, du Narr! Niemand darf von dem Schatz Besitz ergreifen, es sei denn, er hat bewiesen, dass es wirklich wert ist. Oh, aber ich bin es wert, ich bin es. Dann beweise es, indem du den Gefahren des schrecklichen Tages furchtlos trotzt. Dabei musst du mir drei Dinge vorlegen. Eine Feder des Riesengeiers, Feuer aus dem Vulkan und den sagenhaften blauen Diamanten aus des Vulkanes Höhle. Aber du verlangst Unmögliches von mir. Eine andere Möglichkeit hast du noch. Irgendwie musst du es fertigbringen, eine holde Maid davon zu überzeugen, dich üblen Troll zu heiraten. Ja, aber das ist nun wirklich unmöglich. Ich weiß. Das war's. Ich habe gesprochen. Warte! Mach keinen Quatsch. Gib mir eine Chance. Mach wieder auf. Parole? Oh, ist das Perilla? Ja, also Ruhe, Herr Schlumpf, doch mal! Wie ihr alle wisst, hat Papa Schlumpf schon bald Geburtstag. Wir müssen jetzt besprechen, wie wir ihn feiern wollen. Ruhe! Schlumpf doch nicht alle durcheinander! Ich schlage eine Schönheitskonkurrenz vor. Ich hasse Schönheitskonkurrenz. Was haltet ihr denn von einem Pastetenessen? Ich hasse Pasteten. Der schönste ist doch eine Schlummerparty. Ich hasse Partys. Ich bin für ein Konzert. Nein, ich bin für eine Schlummerparty. Nein, ich hasse Schall. Oh, ich weiß was. Wieso bringen wir nicht alle unsere Talente in einer großen Schlumpfshow zusammen? Ja, in so einer Show kann dann jeder zeigen, was er kann. Und wir dürfen kein Sterbenswörtchen verraten. Es soll doch eine richtige Überraschung werden. Gut, wir sind uns also einig. Mit den Proben fangen wir gleich morgen an. Ja, Schlumpf. Ich habe keine Proben nötig. Vergiss nicht, Schlumpfine, Übung macht den Meister. Üben ist langweilig. Also gut, Schlümpfe. Lasst uns endlich mit der Probe anfangen. Action! Wie ist das Hühnchen nur so schnell in den Wald verschlumpft? Weil es heute verlorene Eier zum Mittag geben soll. Als nächstes sehen Sie... Torti!
los. Bist du nervös? Nein. Hungrig. Schlumpfine, du kommst gerade rechtzeitig, um deine Schlumpftanznummer zu probieren. Ach was, ich brauche nicht zu üben. Das hat höchstens die Vogelnummer nötig. Schlumpfine, wenn du nicht übst, wirst du nicht gut genug für die Vorstellung sein. Also wirklich, Handy. Jeder Babyschlumpf kann doch Schlumpf tanzen. Pass auf. Tanzmusik bitte. Siehst du jetzt, was ich gemeint habe, Schlumpfine? Wir müssen üben. Nein, das müssen wir nicht. Ich war nur dabei, mich warm zu machen. Okay, Schlümpfe, nochmal. Ganz einfach ist das, seht ihr? Wartet nur, ich werde es euch beweisen. Ich werde ein großer Star. Es muss einen leichteren Weg geben, tanzen zu lernen. Und zwar ohne dieses blöde Üben. Ich weiß, es gibt einen. Und das ist nicht fair. Ah, eine holde Maid mit reinem Herzen? Nicht aufgeben, mein Fräulein. Hier kommt deine Hilfe. Ein Troll. Ja, aber nicht nur irgendein Troll. Ich bin der Troll, der deine Träume wahrmachen kann. Oh, du große, göttliche Tänzerin. Wie hast du das gemeint? Ganz einfach, sieh her. Mit diesen Spezialschuhen wirst du eine große Ballerina werden. Und das Beste ist, kein Üben mehr. Ist das nicht herrlich? Nur zu, versuch es. Oho, ich kann tanzen. Ich kann tanzen. Wie eine Göttin. Oh, wie kann ich dir nur dafür danken? Kein Dank, meine Liebe. Eines Tages wirst du dich schon dafür erkenntlich zeigen können. Oh ja, darauf kannst du dich verlassen. Gut, au revoir. Holde Maid. Und bitte denke daran, von jetzt an bist du eine berühmte Ballerina. Oho, jetzt zeige ich's Ihnen. Ich werde die größte Schlumpftänzerin aller Zeiten. Hefty! Ja? Hefty, jetzt bin ich bereit zu tanzen. Es ist zu spät. Die Probe ist zu Ende. Aber ich kann doch Schlumpf tanzen. Pass auf. Toll. Bravo. Ein Star ist geboren. Donnerwetter, Schlumpfine, das hast du doch sicher ganz schön lange geübt, hab ich recht? Ich und üben? Oh nein, entweder man kann es oder man kann es nicht. Die haben vielleicht gestaunt. Oh, ich werde der Star der Show. Ich fühle es in meinen Füßen. Hallo, sei gegrüßt, holde Maid. Jetzt bist du dran, mir einen kleinen Gefallen zu tun. Aber natürlich, alles, was du willst. Ja, gut, dann gib mir deine Hand, du holde Tänzerin. Was, meine Hand? Wir werden heiraten. Ich muss dich heiraten, aber... Tja, du hast mir es versprochen, daran musst du dich halten. Nein, das werde ich nicht tun. Du kannst mich nicht zwingen. Oh, ich habe etwas Schreckliches gemacht und jetzt habe ich große Probleme. Was denn für Probleme, Schlumpfine? Vielleicht bin ich gar nicht die großartige Schlumpftänzerin. Die Zauberschuhe haben alles für mich gemacht. Ein Troll hat sie mir gegeben. Und jetzt sagt dieser Troll, ich muss ihn heiraten. Keine Sorge, Schlumpfine, wir erledigen das schon. Schlumpfine, wir kommen noch zu spät zu unserer Hochzeit. Sie wird dich nicht heiraten. Ja, genau, also hau lieber ab, wenn du keinen Ärger haben willst. Oh nein, ihr werdet mir sicher keinen Ärger machen. Überhaupt keinen Ärger. Hilfe! Die Schuhe, sie lassen sie nicht anhalten. Komm, meine lebenslustige Braut. Du ekelhafter Troll, lass mich los! Schlumpfine! Halt! Schlumpfine! Wo bist du? Wir müssen es Papa Schlumpf sagen. Papa Schlumpf! Morgen ist mein Geburtstag und die Schlümpfe haben noch kein Wort darüber verloren. Es sieht fast so aus, als hätten sie ihn vergessen.
Papa Schlumpf! Papa Schlumpf! Ah, ich wusste, dass Sie Ihren Papa Schlumpf nicht vergessen würden. Wir brauchen deine Hilfe, Papa Schlumpf, wo bist du denn? Hier. Oh, Papa Schlumpf, es ist was Schreckliches passiert. Schlumpfine wurde entführt. Was? Von einem Troll. Wir haben versucht, ihn zu fangen, aber er war zu schnell für uns. Wir folgen seinen Spuren, bis wir ihn gefunden haben. Ich hasse Sch. Da ist es. Das Schloss des Trolls. Und da ist Schlumpfine. Aber seht mal, wer sie bewacht. Seid still jetzt. Wir können den Schlossgraben auf diesem Baumstamm überqueren. Ah, ich denke, wir müssen wohl einen anderen Weg finden. Wartet, ich habe schon eine Idee. Ach, hätte ich doch bloß geübt, anstatt einen einfacheren Weg zu suchen, um ein Star zu werden. Ich werde meine Schlümpfe nie wiedersehen können. Oh. Ich wünschte auch, ich hätte etwas mehr geübt. Oh, toll, Hefty, du bist mein Retter. Ja! Festhalten, Schlümpfe! Ich werde der allerschönste Bräutigam sein, findet ihr nicht auch? Loslassen! Was ist das? Ein Haufen ungebetenen blauen Gesindels? Loslassen, du Monster, lass mich los! Ich befehle dir, Troll, lass Schlumpfine frei! Ha! Warum? Nenne mir einen Grund! Ganz einfach, wir alle lieben Schlumpfine und du nicht? Ja, das kann ich nicht leugnen. Na gut. Ihr habt Glück, denn aus purer Herzensgüte... Ja, aus Herzensgüte bekommt ihr eine Chance, eure kleine Schlumpfine zu retten. Ihr müsst ins schreckliche Tal gehen und mir drei Dinge holen. Eine Feder vom gefährlichen Riesengeier, Feuer aus dem Vulkan und... den blauen Diamanten aus einer Höhle. Aber das ist ja kinderleicht. Meine Freunde werden euch den Weg zeigen. Bei Sonnenaufgang müsst ihr zurück sein, sonst ist Schlumpfine meine Frau. Bon voyage! Komm, meine kleine süße Schlumpfine, lass uns jetzt feiern. Deinen Schlümpfen kannst du jetzt schon lebwohl sagen, denn das schreckliche Tal hat noch niemand lebendig verlassen. Mir reicht's, fliegt ihr Eidechsen! Wir haben keine Angst vor euch! Jetzt weiß ich endlich, wieso es das schreckliche Tal heißt. Da wir nur bis Sonnenaufgang Zeit haben, teilen wir uns lieber in drei Gruppen auf. Hefty, du führst die Gruppe, die die Feder des Riesengeiers holt. Ja, Sir! Handy, deine Gruppe ist dafür verantwortlich, die Flamme aus dem Vulkan zu holen. Aber natürlich, Papa Schlumpf. Und ihr drei folgt mir. Wir suchen den blauen Diamanten. Okay. Ja, Papa Schlumpf. Und ich sage euch, wir müssen Papa Schlumpf dankbar dafür sein, dass er uns die leichteste Aufgabe gegeben hat. Es kann nichts Einfacheres geben, als die Feder eines Vogels zu besorgen. Andererseits wollte ich sagen... Von dem Ungeheuer kriegen wir niemals eine Feder. Ach, keine Panik, ich habe einen Plan. Es müssten doch sicher eine Menge Federn im Nest rumliegen. Wir klettern einfach hoch und holen eine. Ja, Hefty hat recht. Das wird bestimmt viel einfacher, als man vielleicht denkt. Ja, es ist genau so, wie Papa Schlumpf immer sagt. Es ist nichts zu fürchten, wenn du genau hinschaust, bevor du springst. Hier sind zwar eine Menge Federn, aber die Besitzer leider auch. Hilfe! Lass mich runter! Lass mich runter! Ja! Hilfe, fang mich auf! Fang mich auf! Mensch, Klausi!
Wir sind fast da und hatten noch keine Probleme. Ich schon. Diese Hitze hat meinen hübschen Tern kaputt gemacht. Ja, und ich habe das sinkende Gefühl, dass wir in schlumpfigen Schwierigkeiten stecken. Ach, Papalapap, du hast eine viel zu schlumpfige Fantasie, Totti. Hilfe! Totti! Hilfe! Also, Schlümpfe, der blaue Diamant befindet sich in dieser berühmten Höhle. Es ist so ruhig da drin. Ja, es sieht nicht so aus, als sei da etwas zu befürchten. Das habe ich befürchtet. Ich hasse befürchten. Halt, Muffi! Hä? Es ist besser, wenn ich von jetzt an vorgehe. Hilfe! Helft mir doch! Hilfe! Komm sie! Schlumpf, wie du noch nie in deinem Leben geschlumpft bist! Kamsi, schnapp dir den Baumstamm! Hab ihn schon, aber wo ist die Bremse? Jetzt mach dir bloß keine Sorgen! Ich sorg mich schon für uns beide! Ziehen alle Schlümpfe fest! Oh je, der Vulkan bricht gleich aus! Und Schlumpfine wird gleich verheiratet sein, wenn wir die Fackel nicht rechtzeitig anzünden. Gut, lasst mich runter! Noch tiefer! Gut so! Noch ein kleines bisschen! Ich hab es! Schnell, schlumpf mich rauf! Schlumpf mich rauf! Zieht! Es ist aber sehr kalt hier drinnen! Hey, ich will wieder nach Hause! Wartet mal, sieht! Oh! Ah, der blaue Diamant! Oh, der Schatz! Hört auf, nicht! Oh, Hilfe! Hilfe, Papa Schlumpf, Hilfe! Ja, Joki! Gut festhalten, Schlümpfe! Ja, festhalten, haltet mich fest! Tut, was heftig sagt, haltet mich fest! Schon gut, schon gut! Vogel, du hast gewonnen! Hier ist ein Geschenk für dich! Lass uns hier wegschlumpfen, solange wir noch können! Der Vulkan wird gleich in die Luft gehen! Zieh! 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 Greif dich, zieh! Schnell! Schlumpft um euer Leben! Halt dich fest, Traumi! Gleich kommt Hilfe für dich! Ich hasse kalte, schwarze, bodenlose Löcher! Halt dich an Muffis Fußgelenk fest, Traumi! Der Vulkan bricht gerade aus. Lauf, Schlümpfe, lauf! Zurück zum Eingang des schrecklichen Tals! Wir haben die Feder! Wir haben das Feuer! Aber wo ist der blaue Diamant? Und wo ist Papa Schlumpf? Das wissen wir nicht. Wir machen uns schreckliche Sorgen. Oh, ich hasse Sorgen! Na, was schlumpft ihr da rum? Wir müssen eine Hochzeit verhindern! Sonnenaufgang, die Schlümpfe haben es nicht geschafft. Nun, meine Liebe, bald sind wir Troll und Frau. Halt! Hier sind die Dinge, die du verlangt hast. Was? Ihr hattet tatsächlich Erfolg? Unglaublich! Her damit! Warte, erstmal musst du Schlumpfine freilassen. Du willst dir Befehle erteilen? Ungeheuer! Nehmt ihnen die Sachen ab und befreit mich endlich von dieser blauen Plage. Lass sofort meine Freunde in Ruhe! Ja, das ist ein toller
Schlumpftanz. Sehr gut, Schlumpfine. Los, vorwärts, Schlümpfe. Lasst uns eine Vorstellung geben, die Sie niemals vergessen. Ja! Ja! Haltet ihr auf! Schlumpfine, diese Schuhe sitzen zu fest. Ja, ich weiß, aber bitte versuch es trotzdem weiter, Papa Schlumpf. Jetzt reicht mir dieser Unsinn. Ich habe die Sachen und die Schlumpfine. Hilfe! Papa Schlumpf, ich kann nicht anhalten! Durch euch und durch Schlumpfine gehört mir bald der Schatz der Trolle. Nein, Schlumpfine! Was sollen wir tun? Ich arbeite dran, Clumsy. Ah, hier haben wir es, Zaubertanzschuhe. Der Troll ist böse, Schlumpfine muss ringen. Mögen die Schuhe von den Füßen ihr springen. Nanu, wer hat meinen Zauberspruch gebrochen? Und jetzt noch ein Schlumpfspruch. Schlumpfer Ramazamazam. Ah, halt, Zauberschuhe, weg von meinen Füßen! Halt, Hilfe, halt! Lasst mich los, seid ihr denn verrückt geworden? Ja, Papa Schlumpf, so hatten wir uns deinen Geburtstag nicht gerade vorgestellt, aber trotzdem, genieß die Vorstellung. Ich weiß jetzt, wenn man etwas richtig gut machen will, bleibt einem leider keine andere Wahl, als verdammt viel zu üben. Schlumpfine, du hast so recht. Und ich würde sagen, die drei müssen noch sehr viel üben, um richtig gut zu werden. Halt, ich will nicht mehr.